Liebe Mama, wie du weißt, sage ich dir ganz oft, du bist die beste Mama der Welt. Aber zum Muttertag nochmal, ich bin sehr, sehr froh, dich zu haben und du bist ein großes Vorbild für mich. Hallo Mama, ich finde es gut. Ja, hi Mama, ich wünsche dir alles Liebe zum Muttertag. Danke für die tollen Jahre, wie du mich auch erzogen hast. Ja, alles Liebe, ne? Ja, schönen guten Tag. Ich bin im Schlossgarten und ich wurde aufgefordert, einmal einen schönen Muttertagsgruß zu machen und den tue ich jetzt. Also, liebe Mutter, alles Gute zum Muttertag. Hallo Mama, herzlichen Glückwunsch zum Muttertag. Hallo Mama, alles Gute zum Muttertag. Liebe Grüße nach Brasilien. Hallo Mama, alles Gute zum Muttertag. Ich freue mich schon in den zwei Wochen wieder bei euch zu sein. Dann kannst du endlich wieder für mich kochen und meine Wäsche machen. Für mich geht's noch nicht.